Psalm 2. Warum hän's eigentlich Krieg in der Welt und Konferenzen ins Leere? Warum stehn die Großen denn auf miteinander und tun sich verschwören gegen ihn und gegen sein Messias? Sie sagen: Jetzt sprengen wir die Fesseln und brechen die Beziehungen ab zu ihm. Aber er wohnt im Himmel. Ihm macht das kein Eindruck. Er lachet nur drüber. Mein Gott zuckt die Achseln wegen dem. Auf einmal aber fahrt er sie an und jagt ihnen einen Schrecken in die Glieder. Was fällt euch denn ein? Ich han ihn schon eingesetzt, mein König, dort auf dem Zion, meinem heiligen Berg. Ja, so ist es. So hat er's beschlossen und zu mir gesagt: Du bist mein Sohn. Ich ha dich zeugt, ich selber, grad heut. Kannst von mir verlangen, was du willst. Ich gib dir's und wär's die ganze Welt. Alles leg ich dir unter die Füße. Du kannst damit machen, was du willst. Fortschmeissen oder verschlagen wie ein Töpfer sein Geschirr. Und jetzt, ihr Grossen, werdet vernünftig. Ihr Richter auf Erde, nehmet euch zusammen. Stöhnt lieber ihm bei mit eurem Leben und machet, dass er gross rauskommt. Sonst hätt's dann gefehlt und ihr sind verloren, trotz euer Schachzüg. Stöhnt grad auf, ihr, wo vertrauet auf ihn.